Training für die BRK Rettungshundestaffel Hof. Jedes Wochenende treffen sich die ehrenamtlichen Mitglieder mit ihren Vierbeinern auf dem Hundeübungsplatz. Der Gang über das Stelzengerät, für Australian Shepherd Pan eine echte Herausforderung. Gemeinsam mit Frauchen Claudia Puchter übt er Rüde für den Ernstfall. Für die Trümmerarbeit ist es elementar wichtig, dass die Hunde sicher auf wackeligen Untergründen sich bewegen können, dass sie nicht erschrecken, dass sie keine Angst haben. Und vor allem, wenn man jetzt da die Leiter anschaut oder das Stelzengerät, das Schwierigste für die Hunde ist, die Hinterpfoten zu setzen sicher. Vorne sehen sie das noch, ne? Aber hinten dann richtig nach Gefühl das zu setzen, das dauert auch relativ lang. Also da muss man wirklich sehr kleinschrittig arbeiten, gibt den Hunden auch Selbstbewusstsein. Claudia Puchter leitet die Hoferstaffel seit 5 Jahren und bildet die Hunde für die Trümmer und auch für die Flächensuche aus. 2 bis 3 Jahre lang dauert es, bis ein Hund die Prüfung zum Rettungshund ablegen kann. Bis auch aus Muffin ein vollwertiges Teammitglied wird, dauert es wohl noch ein wenig. Der 5 Monate alte Welpe hat gerade mit seiner Ausbildung begonnen. Pass auf, dass er nicht auf die Leine drückt. Eine seiner ersten Übungen: über eine wackelige Wippe laufen. Ein Untergrund, der sich bewegt, sowas kennt Muffin bislang nicht. Das ist ganz schön gruselig. Doch mit Hilfe von Herrchen Hans Döring schafft er das schon. Also stolz bin ich auf jeden Fall. Ich bin immer stolz auf meinen kleinen Racker. Er macht es sehr toll, er macht es sehr ruhig. Er ist nicht allzu stürmisch. Er schaut sich viele Sachen erstmal an, ist vorsichtig, aber keineswegs ängstlich. Ist toll für die Arbeit, wo er mal hin soll. Geplant ist auf jeden Fall Flächensuchhund und dann eventuell, wenn er es anbietet, weiter in die Trümmerarbeit zu gehen. Erst jetzt werden in Hof wieder Tiere für die Trümmersuche ausgebildet, die künftig zum Beispiel in Erdbebengebieten zum Einsatz kommen könnten. 18 Jahre lang hatte die BRK-Staffel nur Flächensuchhunde. Claudia Puchters zweiter Hund Lou hat die Prüfung bereits bestanden. Auf der Schutthalde eines Bauunternehmens wird unter realistischen Bedingungen geübt. Die Hunde müssen dabei eine versteckte Person finden. Haben sie ihr Ziel erreicht, müssen sie den Fund durch Bellen anzeigen. Muffin darf hier nur zuschauen. Für ihn wäre die Suche in der wackeligen Schutthalde noch viel zu gefährlich. Beim Flächensuchtraining im Wald sind dann wieder alle dabei. Für die Rettungshundestaffel Hof opfern die 27 ehrenamtlichen Mitglieder viel Freizeit. 3 bis 4 Mal pro Woche treffen sie sich zum Training. Ein Hobby, das viel persönliches Engagement erfordert. Viele kommen, machen 2, 3 Trainings mit und sind dann ganz schnell wieder weg, wenn sie wahrnehmen, mit wie viel Zeitaufwand das Ganze verbunden ist und letztlich auch mit Kosten. Wir fahren zu jedem Training einfache Strecke, ca. 50 Kilometer jeden Samstag, haben Stand letzte Woche für dieses Jahr mit der Staffel 5.300 ehrenamtliche Stunden. Wir kriegen weder für Einsätze Geld, noch für Training, noch für Fahrtkosten und so. Und trotzdem sind die meisten der Staffelmitglieder schon lange dabei. In den vergangenen Jahren haben sie mit ihren Suchhunden im Raum Hochfranken Dutzende von vermissten Personen gefunden. Verirrte Pilzsucher, orientierungslose Personen und auch Kinder. Ich hatte das Glück, dass ich schon mehrfach mit meinen Hunden auch lebend gefunden habe. Und dann gehst du 3 Tage schwebend durch die Gegend. Du bist so wahnsinnig stolz auf deinen Hund, freust dich einfach. Also letztlich muss man es so sehen, ein anderes Hobby kostet auch Geld. Ob ich jetzt reiten gehe oder Tennis spiele, wir bringen da viel Geld ein und halt wahnsinnig viel Zeit. Bei der Flächensuche darf auch Muffin wieder mitüben, in einer welpengerechten Form. Und auch diesmal beweist der junge Australian Shepherd, dass in ihm schon ein richtig guter Suchhund schlummert, vor allem wenn es zur Belohnung Käse gibt. Man hat es ja bei ihm gesehen, er ist fast nicht zu halten, der ist schon extrem hoch motiviert. Also das wird mit Sicherheit ein sehr guter Rettungshund, weil er einfach auch die Motivation hat. Und mit
Mit so viel Motivation geht Muffin gleich nochmal auf die Suche.